So, grüß dich zurück. Das ist Folge 3, die ich jetzt hintereinander aufnehm. Und wir werden uns nun, wo gehn mer denn jetzt hin? Genau, wir werden uns diesem Raumverbrechersyndikat widmen. Betritt das Geheimlabor in Cascadia. Das sind jetzt 800 Meter, die werden mer zu Fuß gehn. Ich glaub, da ist mit die 800 Meter da in diese Richtung zu Fuß laufen. Das wird jetzt eine eigene Episode werden und dann sehen wir eh weiter, wie wir weitermachen, dass wir weitermachen, gell? Drogen haben wir uns eh wieder geholt, genau, genau, genau. Ja. Warte mal kurz, was haben wir da? Nix. They'll never see us. Manti-Königin. Kurzen Augenblick, ich werde jetzt einmal speichern. Vielleicht schaffen wir's einmal eine Episode ohne Ladezeit, ha? Was hältst du davon? Ui. Da kommt einiges auf uns zu, ha? Schau das an. We're not getting through. Runter, runter. War wieder ein bissel zu überheblich, ha? Super, Kenny, du musst das schon machen, nachdem du die geheilt hast, du Depp, du. Au! Die zwei schreien wie verhinderte Pornostars, ha? Who's with you? Everyone all right? Sehr gut, das freut mich, wenn alle alright sind. Nehmen. Manti-Panzer. Naja, brauchen wir eh nicht. Gut, jetzt können wir weitergehen. Wir haben jetzt eigentlich, ja, ein bissel an Radau gemacht, haben ein bissel an Wirbel gemacht. Das wollt ihr ja alle miteinander sehen, weil sonst wird ja langweilig, gell? So, schauen wir mal. Muni, Muni. Was haben wir denn noch? Oh. Holla die Waldfee. Warte, jetzt speichern wir gleich noch einmal. Ja. I smell blood. I smell blood. Here they come. Get down! Good score, Cap. Na klar, was hast du geglaubt? Scheiße. Gegner getötet, 320 Erfahrungspunkte. Na, das freut mich aber. So. Ah, das muss sein. Ja. Bit-Modul, blab, Pulshammer, Stufe 12. Nein, den kannst du dir halten. Minderwertiges Billigprodukt. Aufgearbeiteter Exohelm. Schleichen plus 5. Ui. Waren wir da nicht schon? Ich mein, wo waren wir noch nicht, gell? Aber ich vermute mal, dass es da nicht unbedingt viel Wege gibt, gell? Ui, da waren wir schon. Und wir spazieren. Naiv und dumm. Raptidon. Aha. Also es ist im Prinzip wurscht, was wir nehmen. Wir machen eh den gleichen Schaden. Jetzt probieren wir mal die Drogen aus. Super, da hat's wieder ausgezahlt, dass ich das jetzt probiert hab, ich Trottel. Mei, Nyoka, du bist so schlau. Und falls du dich fragst, was da grad so vibriert, das ist der Controller, der das grad so ein bissel abarbeitet. Hui! Du brauchst jetzt auch net absperren. Naja. Rede nicht so grauslich, das sagt man nicht. Feuerzeuge, mit dem kannst du nix anfangen. Gut, da oben in die Richtung. Autsch. Ja, super, jetzt ist für die Waffen die Muni auch bald leer, ha? Mal schauen, dass wir wieder ein bissel eine schwere Muni für die finden. Eine Drohne. Oh, you are in. This isn't working. We're not getting through. I can't see! Au! Plasma, try something else. Oh, my eyes! Jetzt da. Na, druck. Oh. Get past that armor. Also die Waffen ist ja auch zum Scheißen, auch zum Davonlaufen. So. Aha. Kurzen Augenblick, jetzt werden wir mal ins Inventar schauen. Wir werden ja wohl noch ein bissel was Besseres dabei haben. Das ist die Waffe, die ist ja Stufe 12, drum funktioniert. Okay, Flammenwerfer, den brauch. Flammenwerfer ist ja der größte Schas, den's gibt. Maschinengewehr. Stufe 18. Maschinengewehr. Was ist das? Abgesägte Schrotflinte. Na, holla die Waldfee, hörst du. Stufe 20. Handfeuerwaffen, Schaden 74, 70, 58, 34. Langsam sprechen, dann funktioniert's auch mit die Wörter. Mal. Hä? Sag mal, jetzt kapier ich gar nix mehr. Was ist denn? Langwaffe, Schaden 204. Ja, aber du sollst mir ja die Waffen wegtun, du. Ablegen. Stop. Okay, so funktioniert das. Jetzt bin ich, nach zig Stunden bin ich jetzt einmal hinter dieses Geheimnis auch gestiegen. Ist ja nur gut, dass ich das irgendwann einmal rausgefunden hab. Ja, aber das war jetzt der Flammenwerfer. Ich will ja eigentlich einmal was anderes probieren. 13. Naja. Maschinengewehr. Aber da haben wir ein Problem. Na, wie hab ich das jetzt vorhin gemacht? Genau. Austauschen, ablegen. Ich kann's nicht reparieren. Scheiße. Wurscht. 18. Und was hat die da? Die hat auch Stufe 18, gell? Also es ist wurscht, wie man's dreht und wendt. Ja. Immer. Wow. Holy moly. Weißt was? Ich speicher da jetzt noch einmal. Das wird die Folge des Speicherns. Plasma ain't helping. Boah, das is aa gut. Try something else. Was zitterst denn du heit so? Die Frau is schon wieder net gebürschtet. Das is ja Wahnsinn. Ja. Hast du gleich merken, wann die Parvati net gebürschtet is, dann is sie immer so strubbelig. Das war jetzt a schöne Umschreibung für geil, gell? Nice one. Danke, Parvati. Also na, Nyoka. Entschuldigung, es war die Nyoka. Wie kannst du es wagen? Wie kannst du es wagen? Wart einmal kurz, was is denn da unten jetzt da? Ah, da is noch einer, schau. Boah. Die Waffen is gut. Ja, treffen sollst halt aa, Wahnsinniger. Ungeziefer, Stufe 14. Ja, weißt du was, die können wir verkaufen. Die können wir verkaufen und ums Geld können wir gehen einen saufen. Einen saufen. Ja, aber das wird jetzt wieder net gschaut. Jetzt sind wir wieder da. Gut. Machen wir's noch einmal. Here we go. That armor. Parvati, du bist so blöd. Hey, steh auf! Du Nuss, du. Wir müssen schauen, dass wir für die Waffen wieder Dings kriegen, Muni. So, zuerst laden, dann schießen. And we're alive. Sag ich einmal. Wenn ich nicht so blöd wär. Genau. Also haben wir vorhin, ah, die hat sich gespeichert. Spiel, du bist ja zeitweise auch sehr eigen. Ein Schuss ins Bein, das soll es sein. Ein Schuss in die Eier, dann gehst du ab wie ein Reiher. Komm her. Okay, here we go. Ah, grad für die Waffen hat's kein Muni mehr. Scheiße. Hey! Möterschädel finne. Ich muss unbedingt schwere Munition kaufen. Oh. Ah, da war der Roboter, gell? Oh, here we go. Can't get past that armor. Irgendwie hab ich's heit, gell, mit dem deppert umetum drucken. Aha. Flammenwerfer, den brauch ich net. Ich brauch halt a Muni für die schware, für die gute Waffe. Sagen wir's einmal so. Everyone all right? Rüstungsteile. Ja, sicher is ja jeder all right. Ich hoff halt nur, du bist net all left, weil dann hast, ja. Na gut, können wir nix machen damit. Kurzer Blick. Ja. Also, es wird eine Episode des reinen Umetumballerns. Oh Gott, net schon wieder, Alter. Was läuft denn da in der Gegend umetum? So. Waffe ist geladen. Wir probieren's. Warte mal kurz. Das passt, das passt. Wir probieren's nochmal. Ich glaub, da werden wir das nächste Mal einen Roboter mitnehmen bei solchen Sachen. Plasma isn't working. Down they go. Plasma ain't working, Cap. Ja, komm. Da bleibst du, Made. Plasma's no good. Try something else. Made im Speckmantel. Getting through. Not getting. Shit, ich hab keine Drogen mehr.